Die erste Autorin, die heute hier lesen wird, ist Olga Martinova, die heuer sehr bekannt geworden ist, über den engeren Kreis der literarischen Öffentlichkeit und des Literaturbetriebs hinaus, dadurch, dass sie den Ingeborg-Bachmann-Preis erhalten hat. Sie ist in zwei Sprachen zu Hause. Ihre Prosa und ihre Essays schreibt sie in deutscher Sprache. Ihre Lyrik nach wie vor in ihrer Muttersprache, nämlich Russisch. Und sie übersetzt ihre Gedichte gemeinsam mit Elke Erb, einer deutschen Kollegin, ins Deutsche. Der Band, aus dem sie heute lesen wird, ist nicht ihr erster Gedichtband. Sie hat bereits vor etwas mehr als zehn Jahren, einen Band veröffentlicht in Deutschland unter dem Titel Brief an die Zypressen. Etwas später dann einen Band mit dem Titel In der Zugluft Europas. Und jetzt eben den Band Schwierig und Zwirka bei Droschel, eben in diesem schönen, breiten, für Droschel-Gedichtbände typischen Format. Und bei der Lektüre dieses Bandes ist mir ein Film wieder ins Gedächtnis gekommen, der mich seinerzeit sehr beeindruckt hat. Das war so vor 15 Jahren. Und zwar ein österreichischer Film mit dem Titel Karms Zwischenfälle. Das war keine Fernsehproduktion, sondern ein Kinofilm mit Johannes Silberschneider in der Hauptrolle. Und das war die Verfilmung mehrerer aneinander und ineinander montierter Karms-Szenen und Prosa-Miniaturen. Und der Film war meines Wissens ein völliger Misserfolg und ist aber äußerst, äußerst bemerkenswert und empfehlenswert als Einstieg in diese Karms-Welt, in diese Nonsens-Welt, jenseits aller Logik. Und das ist mir deshalb wieder eingefallen bei der Lektüre dieses Bandes, weil es hier eine Hommage gibt an diese Gruppe russischer, in der Sowjetunion verfolgter Dichter, Nonsenspoeten rund um Karms, Daniil Karms und Wedensky. Die Protagonistin von Olga Martinovas Roman Selbst die Papageien überleben uns, wenn ich es richtig im Kopf habe, ist ja auch eine Karms-Forscherin. Also Sie sehen, hier gibt es auch Querverbindungen zwischen der Lyrik und ihrem Roman, Prosaschaffen. Und es ist auch dieses titelgebende Pärchen, Schwierig und Zwirka, sehr, wie ich finde, sehr inspiriert von dieser russischen Nonsens-Poesie. Oberiu hat die Gruppe geheißen und es waren die Oberiuten. Um es auf den Begriff oder auf eine Formel zu bringen, was immer problematisch ist, es ist, möchte ich sagen, englische Lyrik, obwohl sie in russischer Sprache geschrieben ist und wie zu lesen war auch in einer Rezension deshalb immer noch in Russisch, weil es hier also die Selbstverständlichkeit des Reimens und Reime zu finden einfach größer ist als in der eigenen Muttersprache als in der zweiten Sprache. Und Englisch deshalb, also nicht im Sinne von England, sondern im Sinne von engelhaft, weil diese eine, und damit schließe ich auch schon, diese eine Passage hier, wo es von Chirik und Chirka heißt, zwei kleine blaue Körper im blauen Himmel, man sieht die Schwierigs von der Erde aus nicht. Zwei kleine Körper im Sonnenball glimmen, man sieht die Schwierigs von der Erde aus nicht. Im blassen Monde zwei Quecksilberschatten, man sieht die Schwierigs von der Erde aus nicht. Englische Lyrik. Dankeschön.
Abend. Ich freue mich sehr, dass ich wieder in Graz bin und dass ich wieder hier lesen darf. In diesem Buch gibt es drei lange Gedichte. Ich lese aus dem einen von Schwierig und Schwierka mit dem Untertitel Gedichte aus dem Roman über Papageien. Und da, ich habe diese Gedichte parallel zu dem Roman geschrieben und es entstand eine parallele Geschichte über ein Paar, Schwierig und Schwierka. Sie sind zufällig hier auf der Erde, sie wissen selbst nicht, wieso, warum sie hier sind und sie versuchen, die irdischen Sprachen zu lernen und überhaupt den Sinn des Ganzen zu begreifen und können das nicht, sind erstaunt, traurig, manchmal amüsiert und dann fliegen sie zurück. Ich lese einige Fragmente aus diesem langen Gedicht. Четыре длинные минуты, один. Четыре длинные минуты смеялась ласточка во сне, здесь ночи коротки, и бормотала, и потела под крылом, потом вздохнула, улетела по делам. Своим полукругом резали воздух удоды, юг. Творожное утро осталось без даты вдруг. Четыре длинные минуты дождь выпускал и прятал коготки, а чвирик слушал, ла-ла. Музычка с листьев на листья упала, упала и уплыла, пропала. Пора открыть, каков он чвирик, нет у него приличного костюма. Тук-тук, говорит птица, другая отвечает, чирик. О чем правда думает чвирик? Vier lange Minuten. Eins. Vier lange Minuten. Lachte eine Schwalbe im Schlaf, die Nächte sind kurz hier, und murmelte, und sie schwitzte unter dem Flügel, seufzte dann auf und flog fort, sie hatte wo zu tun. Mit ihren Halbkreisen schnitten die Wiederhopfe die Luft, Süden. Der Morgen, wie Quark war er, blieb ohne Datum, hienieden. Vier lange Minuten zeigte der Regen mal die Krallen, mal zog er sie ein, und Schwierig horchte, lala. Ein Musikchen fiel von Blättern zu Blättern, fiel und entglitt, verschwand. Es wird Zeit zu eröffnen, wer Schwierig ist. Er hat keinen anständigen Anzug. Tick, tick, sagt ein Vogel, der andere zur Antwort, Schwierig. Also sag mal, was denkt die Schwierka sich? Но в том-то и дело, что Schwierig не птица. Zwei. Aber die Sache ist die, dass Schwierig kein Vogel ist. Три. Он хочет что-то записать, и рассыпается тетрадь. Три длинные минуты, и нет тетради той. За две минуты лес распался, стал хламом, пылью, наготой. Одной минуты не хватило горки крутой, чтоб в озерцо пролиться высотой. Schwierig был этой минутой. Drei. Er will etwas aufschreiben. Da löst sich das Heft in Staub auf. Drei lange Minuten und das Heft ist gelesen. Zwei Minuten. Ein zerfallener Wald, Trödel, Staub, Blöße. Eine Minute nicht. Brauchte der Berg seine Steile in den Teich zu vergießen? Schwierig selbst war die Minute. Четыре. О, Schwierig, когда я улыбчивой тенью смущенный скользну в этот мир, для плоти и крови, построенной нами, что странно, взлетая на склоны деревьев, с их жизнью в коре заключенной. У Чвирка, не думай об этом, тогда мы покинем эти края. У Чвирик, скажи без обмана, Чвирка, у Чвирка моя. Подслушали птицы и стали смеяться. Хи-хи. Vier. У Чвирик, wenn ich ein lächelnder Schatten scheu, gleite in diese Welt, die wir für Fleisch und Blut einst erbauten, seltsam ist das, und in die Hänge der Bäume mit ihrem von Borke umschlossenen Leben fliege hinauf. O Schwirker, denk nicht daran, dann verlassen wir diese Länder. O Schwierig, sag ehrlich, O Schwirker, meine Schwirker. Das hörten die Vögel und begannen zu lachen. Hihi. Nun. И нет минуты этой, и нет минуты той, ни третьей, ни четвертой, ни первой, ни второй. Nun, und dahin ist diese Minute, und dahin ist jene Minute, die dritte,
die vierte, die erste, die zweite. Im nächsten Gedicht merkt Chvirka, dass Menschen sterblich sind und findet, dass das gemein ist, dass kaum gewöhnt man an sie, sind sie weg. Aber beginnt das Ganze mit irgendwelchen Kindheitsbildern, die sie beobachtet und respektive die Kinder beobachten sie, die Chvirka und den Chvirka. В открытое окно шагнул сирени запах. В открытое окно шагнул сирени запах. Я думаю о Чвирике и Чвирке. Они уже тогда определяли звуки, не зная ничего, не знача. Волк пропел три раза мяу, минутки маятник пожрал. Толк пропел мритаза ряу, минутки маятник пожрали. Сетка, локоть, сандалетка, лодыжка, запястье, ракетка. Ри-рик. Так Чвирка Чвирика зовет. Минуты капают в компот. Валанчик, верхняя дуга, плюс только где она? Плюс нижняя дуга. У маятника одна нога, сказал бы кто-нибудь. Но я скажу. На длинной шее голова, с собой вниз. Вот нижняя дуга. И вместе это дачный глаз. Подумай, взять хотя бы таз. Сегодня там варенье, а завтра там белье. Так у людей всегда. Привыкнешь к ним, глядишь, они вранье. И пыль над луговая. Так Чвирка говорила. Сиреневый запах вышел из окна. Осталась комната одна, темна, надменна, как фотография, не на, как маятник на не, но лишь на обоих вечность, бесстыдно, кровавленно. Durch das offene Fenster schritt der Duft von Flieder. Durch das offene Fenster schritt der Duft von Flieder. Ein Sommerhaus. Ich denke an Chvirik und an die Chvirka. Sie bestimmten schon damals die Laute, ohne etwas zu wissen oder zu bedeuten. Ein Wolf sang dreimal Miau, eine Pendeluhr fraß die Minuten, ein Molf, Mang, Breidal, Siau, die Minuten fraßen die Pendeluhr. Netz, Ellbogen, Sandale, Knöchel, Handgelenk, Schläger, tsch, tsch, tschwi, r, ri, rik, so ruft die Chvirka den Chvirik. Die Minuten tropfen in das Kompott. Ein Federball, ein Bogen oben plus, wo bleibt er nur, plus ein Bogen unten. Ein einziges Bein hat die Pendeluhr, hätte da wer gesagt. Ich aber sage, am langen Hals unten ein Kopf, das ist der untere Bogen. Und so hast du zusammen ein Sommerhausauge. Denke dir, wir nehmen einen Kessel zum Beispiel. Heute kocht Marmelade in ihm und morgen schon Wäsche. So ist es bei den Leuten. Du gewöhnst dich an sie, schaust dann, da sind sie Geflunker und wehender Wiesenstaub. So sprach die Chvirka. Der Duft von Flieder schritt durch das Fenster hinaus. Das Zimmer blieb allein, arrogant und dunkel. Wie ein Foto, hängt nicht an, wie eine Pendeluhr, steht nicht auf, aber... Und nur auf den Tapeten die Ewigkeit, schamlos, geblutet. Chvirk разговаривает со Стрекозкой, пока Чвирик на войне. Стрекозка, чего ж ты летаешь? Почти уже ночь на дворе. Невидные дырки латаешь во времени скрытой дыре. У Чвирка летаю и таю, почти уже тенью на не, без солью на тьме проступаю, а все успокоится не. Стрекозка, когда в беспространстве мой Чвирик тебя рисовал, он думал о маленьком царстве тебе неизвестных зеркал. У Чвирка оно отразилось однажды на крыльях моих. Как глупо, что я не умею об этом тебе рассказать. Чвирка spricht mit einer Libelle, während Чвирик im Krieg ist. Libelle, was fliegst du denn noch bei fast völliger Dunkelheit? Du flickst unsichtbar Löchlein an Loch im verborgenen Loche Zeit. O Chvirka, ich fliege, verfliege, beinahe ein Schatten am Himmel, mell wie ein Salzausschlag fast aus dem Dunkel und kann keine Ruhe finden. Libelle, als ins Raumlose dich einzeichnete mein Chvirik,
dachte er an eine kleine Bruderschaft von dir unbekannten Spiegeln. O Zwirke, sie hat sich gespiegelt, einmal auf meinen Flügeln. Wie dumm, dass ich nicht verstehe, dir davon zu erzählen. Zwirke, na войне. Еще я не погиб, в родном чужом краю. Еще закат, восход, зовет меня в поход. Мой ратный труд, обратный круг. Мой родный брат, обратный враг. Мой враг огонь, мой брат огонь. Ты потуши свою ладонь, сказал товарищ мой Дзиньдонь. Ты потуши мишень. Дзиньдонь завесит мой огонь, завесит шепотом Цинтонь. И я сожгу свою ладонь, горящую мишень. И будет птичий день. В родном чужом краю, и на закат восход, товарищ мой, пойдет. Schwierig im Krieg. Ich kam noch nicht um im Fremden daheim, noch beruft mich West-Ost zum Feldzug ein. Meine Mühe im Heer, eine Kreisumkehr. Der Bruder mein war verkehrt der Feind. Mein Feind ist Glut, mein Bruder Glut. Lösche du aus deine Hand, sagte da Kamerad Ding Dong. Diese Zielscheibe aus, mach du. Verdecken wird mich Ding Dong, mit Flüstern verdecken, Ting Tong. Und ich verbrenne die Hand, mach ausgehen die Zielscheibenglut. Und es kommt ein Vogeltag im fremden Heimatland. Und mein Freund geht fort nach West und Ost. Трудно искать серого ангела в сером небе. Один. Два синих тельца в синем небе. Не видно чвириков с земли. Два тельца огненных на солнце. Не видно чвириков с земли. Две ртутных тени в лунном теле. Не видно чвириков с земли. Два. Две пенки в пене океана. Не видно чвириков с луны. Две блестки в блеске дня и снега. Не видно чвириков со звезд. Два заплутавших демиурга. В огне, с Аврасом и Кауром, а не с Авраска и Каурка. Es ist schwierig, einen grauen Engel in einem grauen Himmel zu finden. 1. Zwei kleine blaue Körper im blauen Himmel. Man sieht die Chwiriks von der Erde aus nicht. Zwei kleine Körper im Sonnenball glimmen. Man sieht die Chwiriks von der Erde aus nicht. Im blassen Monde zwei Quecksilberschatten, man sieht die Chwiriks von der Erde aus nicht. 2. Zwei Schäumchen im Schaum der Meeresgischt, man sieht die Chwiriks vom Monde her nicht. Zwei Schimmer im flimmernden Schnee und Licht, von den Sternen her sieht man die Chwiriks nicht. 2. Im Dasein verirrte dem Jurgen. Im Feuer von Rappe und Schimmel verborgen sind sie Schimmel und Rappe. Und das letzte Gedicht, das tatsächlich das letzte in diesem Land Gedicht von Schwierig und Schwieriger ist. Земную жизнь задумал Schwierig. Земную жизнь задумал Schwierig. И что сказать? Она ему, пожалуй, удалась. Но Schwierig так ему сказала. Я вяжу здесь, давай вернемся. И Schwierig Schwierig пожалел. Schwierig erdachte das Erdengeschick. Schwierig erdachte das Erdengeschick. Was wäre zu sagen dazu? Es scheint ihm gelungen. Aber Schwirker sagte zu ihm, ich werde hier welk. Komm, wir kehren zurück. Und Schwierig erbarmte sich ihrer. Vielen Dank.